Österreich. Ich habe nicht alle ein bisschen erholt, jetzt war eine viel Information aus dem letzten Tag, oder? War ziemlich dicht, ziemlich dense. Wie viele Leute von euch haben so mit Serverkonfiguration zu tun? Wer von euch ist einer DevOps? Okay, das heißt, das ist keiner wie mir. So, wow. Ja, danke an Uwe Elevator für die Einladung. Hier nach Dresden, das ist mein erstes Mal in Dresden. Ich freue mich sehr, hier zu sein. Habe mir jetzt gestern schon ein bisschen von der Stadt angeschaut. Gefällt mir wirklich gut. Das Wetter ist auch traumhaft, also perfekt. Danke euch auch an euch alle, dass ihr da seid und das möglich gemacht habt. Ich bin echt überrascht, dass in Dresden so eine große User Group ist und sowas wie so eine Konferenz überhaupt möglich ist. Also echt ziemlich großen Applaus an euch. Mein Vortrag heute ist über Symphony Forms. Wer von euch verwendet Symphony im beruflichen Umfeld? Relativ viele, sehr gut. Und wer von den anderen verwendet Symphony privat? Auch ein paar. Wer hat noch nie was von Symphony gesehen, gehört? Hey. Alles klar, das sollte ich mal anschauen. Okay, jedenfalls, mein Vortrag heute ist über Symphony Forms, Do's and Don'ts. Es gibt viel, was man machen kann. Es gibt auch einiges, was man eventuell nicht machen sollte. Und ich glaube, das gehört dazu. Ich weiß nicht, hat irgendwer von euch das ausprobiert? Nein? Okay. Das sind die, die heute nicht da sind. Ne? Okay, ich möchte euch heute solche Szenarien von Symphony Forms aufzeigen. Ja, Dinge, die man vielleicht nicht tun sollte. Und vor allem geht es eigentlich um Best Practices. Also ganz oft fragen Leute, es gibt so viele unterschiedliche Varianten, irgendwelche Probleme zu lösen. Was ist der empfohlene Weg? Wie mache ich es richtig? Und das ist so ein bisschen der Inhalt von dem Talk heute. Einfach Ansätze, wie man einfach Probleme lösen kann, die man auf unterschiedliche Arten und Weisen lösen kann. Schluss von der Präsentation, nach diesen ganzen Best Practices, gehe ich dann noch kurz darauf ein, wie man Symphony Forms mit unterschiedlichen Architekturstilen verbinden kann. Das ist auf der einen Seite typisches CRUD, wie es die meisten Leute machen mit Symphony, Doctrine, Entities, bla bla bla, ganz normal. Und auf der anderen Seite mehr so Richtung DDD, Domain Driven Design. Wie kann man das mit Symphony Forms verbinden? Wer von euch hat schon mal was von DDD gehört? Wer von euch setzt DDD tatsächlich ein? Cool, auch ein paar. Für die anderen, wenn ihr mal was davon gehört habt, aber gar nicht wirklich wisst, wie das funktioniert, ich habe ein paar so nur Hints ganz am Ende der Präsentation. Ja, aber ich gehe nicht sehr ins Detail rein. Gut, keine Ahnung, was das war. Kurz zu mir, mein Name ist Bernhard, ich bin Symphony Core Developer seit ein paar Jahren und außerdem seit ein paar Jahren auch als Core Developer in einem neuen Projekt aktiv, das heißt Tuli. Da geht es mehr oder weniger darum, dass man PHP-Module erstellen kann oder Plugin-Systeme und die dann einfach auch in sein System integrieren kann. In meinem beruflichen Leben bin ich Developer, wie ihr, aber auch Trainer und Coach, um zu Firmen zu fahren, so wie Uwe Elevator gestern zum Beispiel, und da mit den Leuten zusammenzusetzen und zu schauen, wie kann man Dinge gut lösen, wie kann man mit Symphony umgehen und sein Projekt irgendwie elegant zu lösen. Okay, auf Twitter findet ihr mich unter WebMozart und das war auch schon über mich. Zu Beginn höre ich auch die Frage, what's the hardest part of Symphony? Was ist so das Schwierigste in Symphony? Das hört man sehr oft und die Antwort ist auch sehr oft ähnlich. Da gibt es zum Beispiel diesen Tweet von Pascal Kremer: Every time I have to debug Symphony 2 forms, I literally die a little inside. Those are really one of the dark sides of Symphony. Been there, done that. Das heißt Tradition, ne? Aber es hat auch einen zweiten Tweet eine Antwort darauf gegeben, und zwar von Jacob Maitler. Have you seen WebMozart's talk? It is the perfect pill for form moves. Und jetzt ist es spannend, weil der nächste Slide, bei dem die letzten zwei Präsentationen, die ich gemacht habe, ist die Präsentation gecrashed. Und bei der ersten musste ich die Computer komplett neu starten, bei der zweiten nur das Präsentationsprogramm. Schauen wir mal. Tatsächlich, wieder. Es ist reproduziert worden. Dann denkst du das GIF gelöscht und nochmal eingefügt. Könnte sein.
Gut, aber diesmal nur Neustart von Impress. Ja, Open Source Software, ziemlich cool. Das ist noch so ein bisschen eine Pause, bevor es mit den ganzen Infos losgeht für euch. Kurz mal so durchatmen in der Art. Gut. So die Grundphilosophie von der Symphony-Formkomponente und auch von vielen anderen Komponenten in Symphony ist: make simple cases simple, make complex cases possible. Also einfache Dinge sollten auch einfach zu lösen sein und komplizierte Dinge sollten lösbar sein, wenn auch nicht unbedingt einfach, weil sie ja kompliziert sind. Also das wäre ein Widerspruch. Aber auch, ich glaube, das ist erreicht, forms are not as hard as you think. Viele Leute glauben, es ist extrem kompliziert, eben dieses Einlesungszeit, all diese Dinge. Sie sind in Wirklichkeit nicht so kompliziert, wenn man sie gut versteht und wenn man sie richtig einsetzt und versucht, jetzt komplexe Lösungen zu vermeiden. Und um euch da ein bisschen ein besseres Verständnis zu vermitteln, möchte ich kurz mal auf den Program Flow in so einem Formular eingehen. Und zwar ausgehend vom Controller. Wenn ihr so ein Formular handelt, in einem Symphony Controller, sieht es normalerweise so aus. Ihr beginnt in einem Controller, erzeugt ein neues Formular über diese Methode create_form. Ja. Diese Methode, wenn ihr euch diese Basis-Controller-Klasse von Symfony schon mal angeschaut habt, wisst ihr, dass es da eine Form Factory gibt, irgendein abstruses Ding, das dann ein Formular erzeugt. Und diese Erzeugung von einem Formular ist eigentlich in 2 Schritten. Der erste Schritt ist, diese Form Factory erzeugt euch ein Form-Builder-Objekt. Das ist ein sehr stupides Objekt, das quasi ein Array, ein bisschen intelligenter ist. Okay. Und damit können wir ein Formular konfigurieren. Das wird weitergereicht an die Build-Form-Methode von eurem Form-Type. Und in dem Form-Type sagt ihr dann, welche Felder ihr haben wollt, wie die unterschiedlichen Werte transformiert werden sollen für euer Domänenmodell. Und wenn ihr fertig seid, reicht ihr die Kontrolle zurück in die Form Factory, die dann diesen Form-Builder in ein Form-Objekt konvertiert. Also das ist jetzt ein intelligentes Objekt, nicht nur ein großes Array. Dieses Form-Objekt könnt ihr jetzt dazu verwenden, um ein Formular zu verarbeiten. Der nächste Schritt in diesem Ablauf ist, dass ihr normalerweise Form-Handle-Request aufruft. Handle-Request macht im Endeffekt einen einfachen Check auf die Request-Method, also die HTTP-Method, Post oder Put oder Get ist. Und wenn die Request-Method der Method entspricht, die ihr im Formular konfiguriert habt, das ist meistens Post, dann macht weiter. Ansonsten gibt sie einfach zurück an den Controller und das ist quasi ein No-Op. Wenn jetzt also die Request-Method unserer erwarteten Request-Method entspricht, dann aktualisiert das Formular unser Domain-Model, in dem Beispiel ein Order. Das heißt, die ganzen Daten aus dem Request werden hier irgendwie hineingeschrieben und dann wird dieses Order-Objekt an die Validator-Komponente übergeben, die dann checkt, ob die Daten gültig sind oder nicht. Die Validator-Komponente liefert die ganzen Fehlermeldungen, falls es da welche gibt, zurück an die Form-Komponente, welche diese Fehlermeldungen nimmt und den entsprechenden Feldern im Formular zuweist. Und ganz zu guter Letzt gibt ein Request wieder zurück an den Controller. Danach folgt dann üblicherweise diese if-Condition, if-Form is submitted and valid, und dann machen wir Speichern und Redirect und Flash Notices, das sind all diese Dinge. Und falls jetzt Fehler aufgetreten sind oder falls das Form noch gar nicht abgesendet wurde, erzeugen wir noch eine Form View. Und Form View ist wieder ähnlich wie der Form Builder ein quasi intelligentes Array, also wieder eine Form-Repräsentation, aber diesmal für das Template, für Twig. Hier stehen so Dinge drin wie die IDs von den ganzen Input-Elementen, die Names, die was immer, ob es das Feld required ist, ob es disabled ist, all diese Dinge stehen hier in diesem Form-View drin. Und es ist quasi so eine Art Pre-Processing. Wir sammeln alle Informationen, die wir nachher in Twig brauchen, damit der Frontend-Designer in Twig sich nicht darum kümmern muss, wie diese Information zusammenkommt, sondern er kann dann lediglich diese Infos ausgeben. Und dazu übergeben wir den Form-View an Twig, an unser Template, wo er dann gerendert wird. Wir hatten also 3 unterschiedliche Repräsentationen von unserem Formular. Einmal den Builder, unser Konfigurationsarray, dann das Formular, das ein wirklich intelligentes Objekt ist,
Und zu guter Letzt unser Form-View, der wieder quasi nur ein Array von Variablen ist, die wir im View benötigen. Soweit so gut. Heute möchte ich dann auf unterschiedliche Best Practices in all diesen Bereichen eingehen. Ich werde mit dem Controller starten, dann übergehen zu Twig Templating, Validator Best Practices, ein paar Infos zum Thema Domain, also Model Mapping, also wie kann ich meine Werte von dem Request auf mein Domänenmodell mappen zurück. Und zu guter Letzt auch noch ein paar Tipps zum Thema der Konfiguration von unseren Form-Types. Ein kleiner Disclaimer am Anfang, das sind meine Best Practices, die ich euch zeige, das sind nicht die Symfony Official Best Practices, die nicht immer überlappen. Auch wichtig zu verstehen ist, dass das jetzt 90% Fälle sind, also es gibt viele Fälle, wo diese Best Practices nicht anzuwenden sind, aus gutem Grund. Das müsst ihr dann entscheiden. Also wenn ihr ein Problem habt und ihr denkt, ja, passt diese Best Practice, dann überlegt euch, ob das wirklich Sinn macht, und wenn ihr davon abweichen wollt, überlegt euch vor allem da, ob es wirklich Sinn macht, von der Best Practice abzuweichen. Wenn es Sinn macht, dann tut das. Das ist durchaus legitim. Okay. Wenn es Fragen gibt, könnt ihr jederzeit die Hand heben und ich werde versuchen, das zu beantworten. Ansonsten gibt es natürlich am Ende des Tages noch einmal die übliche Frage-Antwort-Session. Je nachdem, wie die Zeit ausschaut und ob der Kuchen schon da ist und wie es noch aushaltet. Schauen wir mal. Okay, starten wir mit dem Controller. Ganz einfaches Best Practice verwendet PHP Storm. Wer hier verwendet nicht PHP Storm? Was verwendet ihr? VI? So. Ja, höre ich oft. Ich verstehe es nicht. Ich finde, PHP Storm ist ein geniales Tool, nachdem so viele verwenden, brauche ich gar nicht darauf eingehen. Es kann extrem viel, vor allem was Refactoring betrifft, diese ganzen Dinge. Finde ich, also das ist eigentlich ein Refactoring, aber so Methoden verschieben zu anderen Klassen oder Klassen umbenennen in Namespaces und Namespaces umbenennen. All diese Dinge funktionieren wahnsinnig gut, wenn man es gut verwendet. Daher große Kaufempfehlung. Eigentlich müsste ich mittlerweile Provision verdienen dafür. Tue ich nicht. Was die Action betrifft, eine Form-Action, das ist ja die URL, an die eine Form geschickt wird, ist, sag ich mal, die Best Practice dazu, diese Action-Option im Controller zu verwenden. Also wir haben jetzt Create Form, bla bla bla, unser Typ, irgendein Objekt, und hier gibt es Action, wo wir die URL übergeben, wo das Formular hingeschickt werden soll. Im View wird dann diese Action automatisch ausgegeben. Gut, für die Method gilt das gleiche. Method auch am besten die Option hier im Controller konfigurieren. Das hat einen einfachen Grund. Standardmäßig verwenden wir die Root-Annotationen im Controller, um die Roots von den Controllern zu definieren, also die Root-Names zum Beispiel, aber auch die Root-Methoden, also welche Methods verwendet werden, um einen Controller an den Server zu schicken. Das heißt, es ist quasi eigentlich schon in unserem Controller sämtliche Informationen da, die wir haben müssen oder brauchen, über diese API-Endpoints vom Formular. Deswegen macht es auch durchaus Sinn, Action und Method ebenfalls im Controller zu definieren. Ein kleines Don't, vor allem Symfony vor 2008, viele Leute haben das ausgesehen, dass ein Formular erzeugt wurde, der Form-Type instanziert wurde und zum Teil dann dynamische Daten an diesen Form-Type übergeben wurden, um dann dort irgendwie den Aufbau vom Formular zu steuern. Nicht sehr empfehlenswert. In Symfony 3 haben wir sogar Änderungen gemacht, um das nicht mehr möglich zu machen. Der Grund sind Performance-Probleme in gewissen Situationen, wo wir einfach vermeiden wollen, dass diese Performance-Probleme läuft. Und in Symfony 3 gibt es nicht nur deswegen, aber aus unterschiedlichen Gründen diese neue Syntax für Form-Types. Und zwar verwenden wir die Klassenkonstanten von PHP 5.5. Und wenn wir dynamische Daten, so wie hier, an unser Formular übergeben wollen, um das Formular unterschiedlich zu konfigurieren, können wir das über Options übergeben. Das war eigentlich schon immer so und ist auch die Best Practice dazu. Was wenn ihr das so macht, dann super. Diese Options hier sind formularspezifisch. Also wenn ich dieses Formular mit diesem Typ in unterschiedlichen Controllern aufbaue, kann ich die Option jedes Mal auf einen anderen Wert setzen. Nachdem vielleicht habe ich ein Formular, wo Default Shipping, was weiß ich, das kann sein, DHL ist oder sonst was, und ein anderes Formular, wo es aber anders ist, was eine Landingpage ist und einem Sponsor oder keine Ahnung was. Wenn ich globale Settings habe, die für alle Formulare von einem bestimmten Form-Type gelten,
also nicht nur für individuelle, ist so meine Best Practice, diese globalen Settings im Service-Container zu konfigurieren. Dann könnte ich dazu einfach so einen Service-Container-Parameter anlegen, den vielleicht sogar in irgendeiner anderen Datei speichern, app.yaml oder wie auch immer, die dann auch sogar so Environment angepasst werden können. Und diesen Parameter in den Form-Type injizieren, hier als Argument. Und er kommt also hier in diesem Form-Type als Konstruktargument rein, kann sich speichern und dann später in Bildform, abhängig von diesem Wert, den wir da übergeben haben, unterschiedliche Felder hinzufügen oder wie auch immer, ein Feld desselben setzen oder wie auch immer. Okay, nächstes Kapitel, Twig. Templating, Best Practices. Es gibt hier diesen Form-Helper und der ist super, um ein Formular schnell mal auszugeben und auszuprobieren, ob alles funktioniert, Knopf zu klicken und einfach PHP-Entwicklung zu machen, ohne sich darum kümmern zu müssen, wie das Ding nachher aussieht. Wer verwendet das in Production von euch? Verwendest du Form-Themes? Ah ja, ich dachte es mir. Okay, na gut. Kann man machen, muss man nicht. Eine Frage, die ich oft höre, wenn Leute den in Production verwenden, ist, wie kann ich jetzt die Reihenfolge von meinen Feldern ändern? Und dafür gibt es Plugins, wo man dann irgendwelche komischen Parameter übergeben kann, damit dann die Felder irgendwie später nochmal neu sortiert werden. Und jede Menge Magie, die da passiert. In Wirklichkeit, finde ich, ist es viel einfacher. Und zwar im Template, wo das Formular ausgegeben wird, habe ich jede Kontrolle darüber, in welcher Reihenfolge die Felder tatsächlich angezeigt werden. Und die einfachste Variante ist, diesen Form-Row-Helper zu verwenden. Der gibt mir eine ganze Zeile mit Label und diesem Formularfeld und Fehlermeldungen und all diesen Dingen. Und ich kann jetzt einfach in der Reihenfolge, in der ich meine Formularfehler gerne hätte, diese Form-Rows hier ausgeben. Das ist recht simpel, ist gar nicht so viel Code, genau genommen. Und ist auch noch konfigurierbar. Ich kann nämlich mit Form-Row ein Array mit zusätzlichen Variablen übergeben, um zum Beispiel das Label zu setzen, um die Attribute zu setzen, also Klassen vor allem, die der Designer setzen will, solche Dinge. Und weitere Best Practice, diese Dinge, Labels und Klassen, gehören unbedingt ins Template. Die haben eigentlich im Form-Type nichts verloren. Außer vielleicht, wenn es Translation Keys sind, dann lasse ich mir das so einreden, dass man im Form-Type den Translation Key vom Label definiert. Der interessiert den Twig Template Designer sowieso nicht. Aber wenn hier ein Text drin steht, also der deutsche Text oder der englische, dann gehört das ins Template, sodass der Frontend-Developer auch entscheiden kann, welcher Text hier drin steht, wie lang der ist, ob der so ins Design passt, solche Dinge. Detto mit Klassen. Das ist ja das Werkzeug, das ist das Grundwerkzeug für unseren Frontend-Developer. Daher gehört diese Information auch hier rein. Ein Tool, das ein bisschen versteckt ist, aber sehr hilfreich, ist ein Form-Debugger. Den findet ihr in der Web Developer Toolbar. Der gibt jede Menge Infos darüber, welche Elemente im neuen Formular sind, wie sie gerade konfiguriert sind, welche Daten drin abgelegt sind und so weiter. Und ich glaube, das hilfreichste Feature ist, ihr kennt vielleicht die Situation, ihr füllt ein Formular aus, das ihr programmiert habt und klickt auf Abschicken, es wird nochmal angezeigt und ihr habt keine Ahnung, was los ist. Und ganz oft ist dann das Problem, dass irgendein Fehler aufgetreten ist bei der Validierung, aber der wird einfach nicht angezeigt. Der ist irgendwo verloren gegangen. Und wenn so ein Fall eintritt, dann könnt ihr hier auf dieses Icon schauen und dann sollte hier dieser Hintergrund rot sein. Mit der Anzahl der Fehler drin. Könnt ihr hier stehen 1 und rot. Dann klickt ihr drauf und schaut, wo genau in meinem Formular liegt denn dieser Fehler. Und habe ich vielleicht im Template vergessen, die Fehler für dieses Feld auszugeben. Ganz oft ist das der Fall. Also da hilft euch das sehr viel weiter, wenn einfach nicht klar ist, was eigentlich das Problem ist. Wenn es um wirklich benutzerdefiniertes HTML geht, ist meine Best Practice, das wirklich händisch zu schreiben. Im Twig-Template, knallhart rein. Wenn ihr Sachen wiederverwenden wollt, gibt es in Twig jede Menge Tools, Includes, Makros, all diese Dinge. Davon verstehen auch die Frontend-Developer was. Und die können das auch verwenden, die können das ändern. Deswegen ganz wichtig, HTML nach Möglichkeit wirklich im Twig-Template mit den Möglichkeiten, die Twig euch bietet, zu schreiben. Ihr habt dann diese Form-Errors und Form-Widget und Form-Label-Methoden, die euch dann wirklich den Output von den einzelnen Widgets erleichtern und alles andere rundherum könnt ihr basteln, wie ihr wollt. Und analog dazu rate ich dazu, nach Möglichkeit, sagen wir auch 90% der Fälle, Form-Themes zu verwenden.
Also diesen Ansatz, Form auszugeben und dann ein Form-Theme zu verwenden, um das Formular zu stylen, das kann Sinn machen. Das kann vielleicht Sinn machen in Applikationen, wo es irgendwie ganz viele Formulare gibt und alle müssen genau denselben Look and Feel haben. Und es macht auf jeden Fall Sinn, wenn ihr eigene Formtypes hinzufügt und Styling für diese eigenen Formtypes definieren wollt, dann müsst ihr das in so einem Form-Theme machen. Aber prinzipiell versucht Form-Themes zu vermeiden. Sie sind sehr kompliziert. Die Vererbungsprinzipien, die da drin vorkommen, sind wirklich nicht leicht zu verstehen und nicht leicht zu debuggen. Daher nach Möglichkeit vermeiden, außer dort, wo ihr sie eben unbedingt braucht. Und noch ein kleiner Trick zum Thema Form-Templating am Schluss. Wir hatten so einen Fall, wo wir Felder ausgeben mussten in einer Struktur, die in der Datenbank definiert war. Also der Kunde konnte in der Datenbank selbst definieren, welche Tabs hier existieren, in welcher Reihenfolge und welche Felder hier dann in diesen Tabs, in welchen Gruppierungen enthalten sind und auch eben wieder in welcher Reihenfolge. Das ist also jede Menge Logik, die eigentlich View-spezifisch ist, die aber irgendwie aus der Applikation kommt. Das heißt, wir können das nicht im Twig-Template hart codieren, weil das ist dynamisch. Gleichzeitig ist es sehr komplex, diese dynamische Logik im Twig abzubilden, weil Twig einfach limitiert ist und auch dazu gedacht ist, eben nicht komplexe Logik abzubilden. Und in solchen Fällen gibt es ein Tool, von dem nicht viele Leute wissen, und zwar ist das in Formtypes eine Methode analog zu Bitform, die nennt sich FinishView und BitView. Das sind zwei Methoden, die eigentlich fast das gleiche machen, ein kleiner Unterschied, gar nicht so wichtig. Was diese Methode macht, ist das FormView-Objekt, das wir am Anfang hatten, mit all diesen Variablen, die wir dann im Template brauchen, zusammenzubauen. Das heißt, in dieser FinishView-Methode kriegen wir den View und das Formular, und wenn ihr euch mal die Symfony Core Types anschaut, dann seht ihr, hier werden all die Variablen gesetzt, die nachher im Twig-Template verfügbar sind, wie Name und ID und Label und all diese Dinge. Und ihr könnt dieselbe Methode verwenden, um jetzt eure Views irgendwie anzureichern mit mehr Informationen oder sogar umzustrukturieren. Also eine flache Liste von Feldern in eine tiefe Liste, in einen Baum von diesen Tabs und diesen Gruppen umzustrukturieren. Und in Twig ist das dann ganz einfach. In Twig braucht eine Nummer, zum Beispiel in diesem Beispiel über die Tabs drüber iterieren und über die Felder in den Tabs oder Gruppen, all diese Dinge. Also das Twig-Template bleibt sehr einfach zu schreiben. Die Logik, die eigentlich in Twig nichts verloren hat, könnt ihr in FinishView verschieben. Was da jetzt konkret für ein Code steht, kann euch mal egal sein, das könnt ihr euch danach auf den Slides anschauen. Es geht hier nur darum, irgendwie diese Tabs aus der Datenbank auszulesen und dann entsprechend die Felder umzusortieren. Okay. Ein super Tool. Okay, nächstes Kapitel, Validierung. Mein erstes Don't ist vielleicht ein bisschen kontrovers. Und zwar ist es don't add the assert alias. Dieses assert alias kommt eigentlich aus Zeiten, wo es nicht wirklich gute Editor-Unterstützung für Annotationen in PHP gegeben hat. Das heißt, man musste jedes Use-Statement für jede Annotation manuell oben hinzufügen am Anfang der Datei. Und das war natürlich ein bisschen aufwendig und nicht sehr userfreundlich, so zu arbeiten. Deswegen sind wir zu dieser Best Practice übergegangen, dass wir einmal ein Use-Statement mit einem Alias, also use bla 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 as assert, hinzugefügt haben. Und mit diesem Alias konnte man nun all seine Annotationen im Quellcode hinzufügen. Das betrifft Doctrine ORM, das betrifft eben Symfony-Validierung, all diese Dinge. Mittlerweile gibt es PHP Store und das Annotation Plugin. Das ist ein eigenes Plugin, wenn ihr das nicht installiert habt, installiert es, das ist super. Ihr bekommt Code Completion für diese Annotationen, sobald ihr add und dann den Namen einer Annotation teilt, habt ihr eine Autovervollständigung und sogar die Aktualisierung von den Use Statements am Anfang. Ihr habt Autovervollständigung für die Parameter in der Annotation, all diese Dinge. Super praktisch, wenn ihr das. Das ist wirklich gut. Und genau, also damit kann man dann diese Annotationen automatisch importieren und braucht eigentlich diese sehr verbosen Keyfixe nicht mehr. Validierungsspezifisch kann ich euch auch noch die Callback Constraint ans Herz legen. Die Callback Constraint erlaubt euch Custom Validation Logic auszuführen. Es ist sehr flexibel, weil ihr genau steuern könnt, welche
Validierung, wann ausgeführt wird, wie genau die Fehlermeldungen ausschauen, an welchem Feld die Fehlermeldungen erscheinen sollen, glaubst du Dinge? Dann schaue ich das mal an. Die Callback Constraint ist außerdem praktisch, wenn wir sie direkt erzeugen mit new, weiß nicht, ist ja schon gemacht in Formularen, so die Constraints und Options zu setzen. Nein. Ich weiß nicht, wer ein Beispiel hat, sage ich einfach vielleicht noch. Gut, weitere Best Practice meinerseits, Message Keys verwenden. Also wenn wir Formular-Labels ausgeben oder Validierungsfehler, all diese Dinge, es ist wirklich empfehlenswert, Message Keys zu verwenden und dann in einer separaten Datei die Übersetzung dieser Messages auch vorzunehmen. Weil es ganz einfach diese zwei Prozesse, die eigentlich komplett unabhängig voneinander sind, das Development und dann die Entscheidung, wie sollen meine Texte sein, wie kann ich eine userfreundliche Error Message zum Beispiel machen. Das hat eigentlich mit Development nichts zu tun, müssen auch nicht wir tun, das kann der andere tun. Und es ist viel einfacher, wenn der eine YAML-Datei hat mit all den Übersetzungen und da einfach durchstarten. Man kann beim Ausgeben einer Violation, einer Validierungsfehlermeldung, außerdem Parameter setzen. Das ist auch ebenfalls sehr empfehlenswert, damit der User weiß, was passiert ist. Also es ist nicht wirklich hilfreich, wenn ich eine Zahl eingebe und dann kriege ich die Fehlermeldung, diese Zahl ist ungültig. Zum Beispiel viel hilfreicher, wenn da drin steht, die Zahl 6 muss kleiner als 10 sein und größer als 0 oder sowas. Also noch immer. Also irgendwelche zusätzlichen Infos geben, warum die konkrete Eingabe vom User nicht gültig ist. Das könnt ihr immer über diese Message-Parameter hier machen. Dieser Parameter ist nachher in der Übersetzung von diesem Fehler drinnen und wird dann ersetzt mit dem jeweiligen Wert, der hier ist. Es gibt dann noch das Feature namens Validation Groups. Wer hat das schon verwendet? Okay, gar nicht so viele. Ist auch sehr praktisch, vor allem für Multi-Step-Forms, für diese typischen Form-Wizards. Diese Gruppierungen, Validation Groups, sind im Grunde dazu da, Constraints, also so Validation Constraints in unterschiedliche Gruppen einzuteilen und dann gezielt sagen zu können, ich möchte jetzt alle Constraints der Gruppe WetCheck zum Beispiel ausführen. Oder hier der Gruppe Checkout. Und das ist super für so Wizards, weil ich kann halt meine Constraints gruppieren in Step 1, Step 2, Step 3, Step 4. Und in Step 1 validiere ich eben nur die Properties, die für den Step 1 relevant sind. Und im Step 2 kann ich sagen, ich möchte gerne Step 1 validieren und die Properties, die in Step 2 relevant sind. Dazu gibt es eben Validation Groups. Mehr Infos dazu in der Symfony-Dokumentation ist, glaube ich, recht ausführlich dokumentiert. Ein Feature, das ein bisschen weniger bekannt ist als Validation Groups, sind sogenannte Group Sequences. Group Sequences sind quasi ein Bauen auf Validation Groups auf und erlauben Validation Groups in einer bestimmten Reihenfolge auszuführen. Jetzt ist die Frage, wann kann das praktisch sein? Eigentlich immer dann, wenn es um Geld geht, sowieso oft. Wenn ihr irgendwelche externen Services verwendet, um Validierung durchzuführen, zum Beispiel eine Adresse auf Gültigkeit zu prüfen, ihr habt irgendeine REST API, da schickt ihr alle Adressdaten hin und die API sagt euch, ja, diese Adresse ist gültig oder nein, ihr belügt euch nur. Wenn diese API pro Request, sagen wir 10 Cent kostet oder 1 Cent oder wie viel auch immer, dann wollen wir die Anzahl der Calls auf die API minimieren. Das heißt, wir wollen vielleicht mal schauen, ist die Straße überhaupt ein String und ist die Postleitzahl überhaupt eine Zahl in Deutschland zum Beispiel? Gibt es das Land überhaupt, das da eingegeben wurde? Das sind so Sachen, die können wir selber checken, dazu brauchen wir nicht dieses Service. Diese Checks können wir in der Standard, in der Default Validation Group machen. Das sind also alle Constraints, wo keine Validation Group definiert wurde. Und dann können wir für die teuren Checks, als unser Address-Lookup oder unser Umsatzsteuer-ID-Lookup, wobei das ist sowieso kostenlos in der EU, insofern ein schlechtes Beispiel, können wir in eine eigene Validation Group stecken und sagen, okay, sobald alle Constraints in dieser ersten Gruppe erfolgreich validiert wurden, bitte fahre fort und check alle Constraints in dieser zweiten Gruppe. Also eine Group Sequence, eine Sequenz von solchen Gruppen, sagt wirklich zuerst alle Constraints in der ersten Gruppe und wenn das alles passt, mache ich weiter mit der nächsten Gruppe und wenn das alles passt, mache ich weiter mit der nächsten Gruppe und so fort. Und
wird dann noch ein bisschen heftiger hier. Wenn ihr Constraints mit derselben Konfiguration immer wieder in eurer Applikation verwendet, gerade bei großen Applikationen ist es relevant, zum Beispiel so eine Regex-Constraint, die immer dasselbe Pattern hat, weil es nämlich der Regex für einen Product Name ist, dann könnt ihr euch eine eigene Constraint erstellen mit dem Namen Product Name und die wiederverwenden, anstatt immer dieselbe Constraint anzugeben. Also es funktioniert so, ihr macht euch diese Constraint-Klasse extended, in dem Fall die Regex-Klasse, und im Konstruktor, den könnt ihr überschreiben und dieses eigene Pattern hier definieren. Das funktioniert, ihr könnt ab dem Zeitpunkt diese Product Name Constraint selbst in euren Models verwenden. Es gibt noch einen wichtigen Schritt, und zwar standardmäßig wird so eine Constraint durch eine Validator-Klasse validiert, also die führt die eigentliche Validierungslogik durch, und die heißt standardmäßig so wie die Klasse selbst plus hinten Validator hinten dran. In dem Fall wollen wir keine eigene Validator-Klasse, sondern die von der Regex Constraint wiederverwenden. Und um das zu tun, müsst ihr hier diese Methode beschreiben, validated by, und hier die Regex Validator-Klasse angeben. Kleiner Trick. In dem Fall überschreiben wir eine einzige Constraint. Es ist aber auch möglich, mehrere Constraints in einer Domain-Specific Constraint zu kombinieren. Angenommen, unser Product Name Validator oder unsere Product Name Constraint besagt nicht nur, diese Regex sollte hier matchen, sondern ich möchte auch noch bestimmte Keywords ausschließen. Ein Product Name darf nicht irgendwie ein dreckiges Wort sein oder so. Dann könnt ihr das auch tun. Allerdings müsst ihr diesmal eine eigene Constraint erstellen und einen dazugehörigen Validator. Und in dem dazugehörigen Validator könnt ihr jetzt diesen Wert, den ihr validieren wollt, gegen andere Constraints validieren. Also hier sagen wir get validator, validate value, regex constraint mit diesem Pattern und validate value not equal to, was auch immer drin steht. Wichtig ist, diese Zeile in Kontext, die besagt im Endeffekt, dass sämtliche Fehler, die hier auftreten bei der Validierung, in den aktuellen Validierungskontext geladen werden. Der Validierungskontext ist mehr oder weniger die Liste aller Fehlermeldungen, die während der Validierung auftreten. Okay. Es wird jetzt schon ein bisschen dicht hier. Das glaube ich für die interessant ist, schon mehr damit befasst haben. Wichtig bei solchen eigenen Validators ist, dass wir immer auf Null Values checken und wenn der Wert Null ist, nichts machen. Das liegt daran, dass die Symfony Validator Komponente zwei orthogonale Validierungskonzepte haben. So, auf der einen Seite geht es darum, ist ein Wert da oder ist kein Wert da? Und auf der anderen Seite geht es darum, wenn ein Wert da ist, welches Format, welche Regeln soll er erfüllen? Das heißt, ist ein Wert da, null oder not null, wird gesteuert über die not null Constraint, die kennt ihr bestimmt. Und wenn ein Wert null ist, ignorieren sämtliche andere Validatoren diesen Wert ganz einfach. Deswegen ganz wichtig, wenn ihr eigene Validatoren schreibt, immer auf Null-Werte prüfen und in dem Fall einfach nichts tun. Okay, ein bisschen heftig, glaube ich. Machen wir weiter mit Model Mapping. Mapping von Domänenmodellen zu unserem Formular. Model Mapping oder Data Mapping im Grunde genommen ist ein ganz einfaches Prinzip. Ihr habt euer Formular mit den ganzen Feldern und ihr habt irgendein Objekt in eurem Datenmodell und ihr wollt jetzt die Werte aus diesem Datenmodell ins Formular schreiben, um sie anzuzeigen. Und wenn das Formular abgeschickt wurde, wollt ihr die Werte natürlich wieder zurück in euer Domänenmodell kopieren. Und das funktioniert ganz einfach, ist trivial. Das Laden ins Formular geht über Getter. Also wenn wir hier den Customer Name haben, dann ruft die Formkomponente intern get Customer Name auf und dann nach dem Abschicken des Formulars set Customer Name, um diesen zu aktualisieren. Nichts Neues, kennt ihr alle. Dieses Model Mapping ist so gebaut, dass es uns möglich ist, die Namen von den Feldern, von den Namen der Properties im Model hier loszulösen. Und das könnt ihr über die Property Path Option machen. Also im Property Path gebt ihr im Endeffekt an, welche Property geschrieben werden soll. Zum Beispiel Customer Name oder sogar Customer.MapID. Um das effizient nutzen zu können, ist es wichtig, Property Path zu verstehen. Dieser Punkt hier in diesem Property Path ist nichts anderes als ein weiterer Methodenaufruf.
Also Customer.name führt dazu, dass getCustomer getName und getCustomer setName hier aufgerufen wird. Es ist auch möglich, hier mit Arrays oder Collections zu arbeiten, über diese Squared Brackets, wie heißt das auf Deutsch? Genau. Genau, das ist dann Items, also getItems, Klammer 0 und setAmount und getAmount hier hinten dran. Okay? In Deutsch ist das gut. Beim Model-Mapping stellt sich dann oft die Frage, vor allem wenn wir die Videos sozusagen machen, die ganzen Passwords, es gibt Customers, irgendwelche Kunden und die müssen immer einen Namen haben oder immer eine ID haben oder eine Adresse. Und das ist jetzt dieses Business Constraint, wo uns die Leute aus dem Geschäft sagen, das ist so und dann machen wir das und die Formularkomponente sagt, geht nicht. Ich kann diese Klasse nicht verwenden, weil da sind irgendwelche Werte im Konstruktor und ich habe keinen Plan, was ich damit tun soll. Das ist zu lösen über die Empty Data Option. Das hier ist der Form-Type von unserem Customer hier, also Customer-Type, in dem gibt es diese Configure Options Methode, in der wir irgendwelche Optionen standardmäßig setzen können. Und hier gibt es eben auch diese Empty Data Option, wo wir definieren können, wie denn ein neues Objekt erzeugt werden soll. Also standardmäßig ist es einfach nur New Customer, aber wenn wir sagen New Customer mit einem Name und einer Adresse, und die kommt aus dem Formular, können wir das genau hier tun. Schauen wir uns das mal an. Also Empty Data ist diese Option, hier haben wir eine Closure, die den neuen Customer zurückgibt. Und die Closure bekommt das Formular, das ausgefüllt wurde mit den ausgefüllten Werten und all den Feldern und all diesen Dingen. Und wir können die ausgefüllten Werte aus den Feldern auslesen und direkt an diesen Customer übergeben. Das funktioniert nur, wenn wir neue Objekte anlegen, aber nicht, wenn wir existierende Objekte erneuern wollen. Und das steht darauf bei Value Objects. Wer von euch weiß, was Value Objects sind? Okay, sehr viele. Im Grunde genommen sind Value Objects unänderbar, immutable, sind Objekte, die einen Wert repräsentieren. So wie Geld. Geld ist so das Standardbeispiel. Es ist super, weil wenn ich einem von euch 1000 Euro gebe und dann wollt ihr nicht, dass ich das noch nachträglich ändern kann. Ihr habt die 1000 Euro, die bleiben 1000 Euro. Wenn ich dann im sage, nein, es ist nur 900 Euro, werden sie nicht allzu glücklich sein. Also Value Objects, gutes Beispiel, sind immutable, werden erzeugt und wenn wir einen neuen Value, einen neuen Wert erzeugen wollen, erzeugen wir auch ein neues Objekt. Das stellt uns vor Probleme. Wenn wir so ein Money haben mit einem bestimmten Amount und wir wollen ein Formular mit einem Feld, wo dieser Wert drin steht, abschicken und den Wert ändern, dann müssen wir die Formularkomponente dazu bringen, dieses bestehende Money-Objekt mit den 1000 Euro irgendwie durch ein neues Money-Objekt mit den 900 Euro zu ersetzen. Das Konzept, das wir verwenden können, um das Problem zu lösen, heißt Data Transformers. Die kennt ihr vielleicht auch. Der Grundgedanke von Data Transformers ist folgender: Jedes Feld in unserem Formular, ein Text, eine Zahl, das Alter von jemandem und so weiter, auch Money, hat im Grunde genommen zwei Formate. Das eine ist das Format in eurer Applikation, zum Beispiel Money, bestes Beispiel, und das andere ist das Format in HTML, das ist in der Regel irgendein String. Und Data Transformers werden jetzt dazu verwendet, zwischen diesen beiden Formaten hin und her zu transformieren. Einfach zu sagen, wie kann ich aus so einem Money-Objekt, aus meiner Applikation, einen String machen, den ich dann im HTML anzeigen kann. Und wie kann ich den String, den der User abschickt, wenn er auf okay, jetzt sende ich mal, klickt, zurück in so ein Money-Objekt konvertieren. Data Transformers machen genau das. Und wiederum so ein kleiner Tipp, der, glaube ich, nicht so weit verbreitet ist: Die einfachste Lösung, so einen Data Transformer zu implementieren, ist in eurem Form-Type ganz einfach Data Transformer Interface auch zu implementieren. In Bildform könnt ihr da sagen, add Model Transformer this, also ihr braucht nicht eine extra Klasse anlegen, gar nicht notwendig. Und hier unten sind dann noch die beiden Methoden aus diesem Interface, die da heißen Transform. Erinnert euch, Transform nimmt ein Money-Objekt und spuckt einen String aus. Also hier Money Get Amount. Und Reverse Transform, das den String hernimmt und zurück in ein neues Money-Objekt verpackt. Und damit müsst ihr euch in eurer Applikation nicht mehr darum kümmern, wie solche Daten im Interface ausgegeben werden. Ihr bekommt Money-Objekte und gut ist. Ein
Ein weiteres Problem, das beim Model Mapping häufig auftritt, wenn man mit DDD arbeitet, ist, jetzt heißt das nicht mehr Set Address, sondern Relocate. Das ist ja so, sagen wir, ein Kunde heißt es doch, ne? Und ich darf keine Setter verwenden, ich muss das alles nach der Ubiquitous Language benennen und deswegen heißt das jetzt Relocate. Aber wie mache ich das im Formular? Wie kann ich ein Formular bringen, nicht Set Address, sondern Relocate auszubringen? Scheiße. Erinnert euch, normalerweise ist ja nur Get Customer Name, Set Customer Name und was soll ich hier tun? Auch hier gibt es Abhilfe. Und zwar ist es ja analog zu den Data Transformers und nennt sich Data Mappers. Wir können unseren Customer Type Data Mapper Interface implementieren und Data Mapper macht genau das. Data Mapper ruft Getter auf, um ein Feld zu befüllen und nimmt ein befülltes Feld und ruft dann die Setter auf einem anderen Objekt auf. Das ist einfach nur der Zweig eines Data Mappers. Und dazu gibt es im Data Mapper Interface auch wieder zwei Methoden. Die heißen hier Map Data, also unser Objekt, to Forms, also unsere Felder. Bekommen wir unser Objekt und die ganzen Felder. Die Felder sind ein Iterator, das heißt, wir müssen zuerst in ein Array konvertieren und dann können wir die Werte von unseren Feldern setzen und dabei diese ganzen Getter aufrufen in unserem Objekt. Und dann, wenn das Formular abgeschickt wurde mit neuen Werten, haben wir Map Forms, also unsere Felder, to Data, das ist unser Objekt hier. Und hier können wir die Werte aus den Feldern nehmen und dann unsere wunderhübsche Relocate-Methode geben, die hier nicht Set Address heißt. Yes! Big win for die. Naja. Gut. Wir kommen auch schon zum letzten Kapitel von den Best Practices. Ich weiß, wir wollen gerade schon Kuchen. Leider hat die Präsentation ein bisschen spät angefangen und ich bestehe jetzt einfach darauf, dass ich fertig mache. Place Order Type, unser Beispiel. Hier gibt es ein paar Tricks, die auch noch ganz wichtig sind. Zum Beispiel mit Choice Type, wenn ihr den verwendet. Da gibt es seit Symfony 2.7 einige neue Options, die wir hier verwenden können. Ganz zu Beginn gibt es diese Choices-Option, die hat es schon immer gegeben, aber der Unterschied ist, wir haben sie geflippt, mit ihr durch euren ganzen Quellcode durchgehen müsst und hier das Array händisch flippen müsst. Nein, natürlich nicht deswegen. Das Problem mit dieser Choices-Option vorher war, wir hatten links die ganzen Werte in so einem Model und wie ihr vielleicht wisst, PHP-Arrays können als Keys nur Integers und Strings enthalten. Und das ist ein bisschen ein Limit, wenn ihr zum Beispiel True, False und Null abbilden wollt, das geht nicht. Funktioniert einfach nicht. Deswegen haben wir entschieden, das zu flippen und jetzt links statt rechts die Labels hinzuschreiben, das sind sowieso immer Strings in der Regel. Und rechts ist es jetzt möglich, beliebige Werte als mögliche Auswahlmöglichkeiten in so einem Dropdown zu übergeben. Das können Objekte sein, True, False, Resources sogar, also das ist komplett crazy, was ihr jetzt machen könnt. Das Einzige, was notwendig ist, ab 2.7, ist, dass ihr diese Choices as Values, quasi sagt das, hey, bitte flip mir jetzt dieses Array, auf True zu setzen und ab Symfony 3.0 ist das dann Standard und ihr könnt diese Option wieder entfernen. Und gemeinsam mit diesem Flip, hier hat es noch einige weitere Optionen gegeben, die ihr jetzt verwenden könnt, um eure Choice-Felder hier zu tweaken. Eine davon ist Choice Label. Hier gibt es so einen Property Path, erinnert euch? Title heißt Get Title. Und über diesen Property Path könnt ihr steuern, welche Getter aufgerufen werden soll, um die Options hier in dem Select anzuzeigen. Ganz hilfreich zum Beispiel für Doctrine Entity Type. Wie ihr vielleicht wisst, Entity Type erbt von Choice Type. Das heißt, sämtliche Optionen, die wir mit Choice Type haben, können wir auch im Entity Type verwenden. Das heißt, über Choice Label können wir auswählen, wie unsere Entities als Text dargestellt werden. Das funktioniert auch mit Closures. Hier bekommen wir unser Objekt hinein und können jetzt irgendeinen Text zurückgeben, der hier dann ausgegeben wird. Das könnte jetzt irgendeine Humanize-Funktion von irgendeinem String sein oder so zum Beispiel. Das wird dann hier angezeigt. Aber es gibt noch einige andere Methoden, die genauso sind wie Choice Label, eigentlich die gleichen Werte akzeptieren, nur für ein paar unterschiedliche Dinge gut sind. Zum Beispiel für diese Werte hier in unseren Options. Standardmäßig, habt ihr vielleicht gesehen, ist das in vielen Fällen 0, 1, 2. Und zwar immer dann, wenn Symfony
unsere Auswahlmöglichkeiten nicht in Strings konvertieren kann. Wenn ihr aber diese Werte hier in JavaScript braucht und irgendwie auslesen wollt und die eine Bedeutung haben sollen, dann könnt ihr diese Choice Value Option setzen, wieder auf so einer Property Path, zum Beispiel getType, und dann wird dieser Wert ausgelesen, auch im Template ausgegeben. Könnt ihr dann mit JavaScript irgendwie rumspielen damit und LWRs ausgeben. Jedes Mal, wenn das Plot geht natürlich. Auch hier könnt ihr wieder eine Closure übergeben. Es gibt noch ein paar mehr, die genauso funktionieren. Zum Beispiel Group By. Group By führt dazu, dass solche Op-Groups angezeigt werden. Und zwar nach diesem Ding, das ihr hier gruppiert. Also wenn wir zum Beispiel hier sagen, wir gruppieren nach getCategory, getName, also Category.name, dann werden unsere Options nach genau dem Wert, der hier zurückgegeben wird, gruppiert. Zum Beispiel Creditcard, da steht hier Visa, Mastercard, bla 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 und so weiter. Also sehr hilfreich, einfach um uns Arbeit abzunehmen und das Dinge netter anzuzeigen. Auch hier wiederum funktioniert auch eine Closure, das heißt, ihr könnt dann mit diesen Rückgabewerten Getter noch irgendwas tun und dann damit umspielen. Okay, zu guter Letzt noch, wie ist es mit Feldabhängigkeiten? Klassisches Beispiel: Land, Bundesland, Stadt. Wenn ich ein Land auswähle, sollen die Bundesländer aus diesem Land angezeigt werden. Wie mache ich das? Und wie viele von euch sicher wissen, kann man dazu Event-Listener verwenden. Aber es gibt auch hier einen kleinen Trick, einen kleinen Kniff. Und zwar muss der Event-Listener am Feld gesetzt werden. Nicht am Formular. Viele von euch machen wahrscheinlich Bilder, Event-Listener und dann funktioniert das Ganze nicht. Aus guten Gründen. Der Trick hier ist, am Feld selbst, von dem ihr euch irgendwie abhängig machen wollt, einen Event-Listener hinzuzufügen. Hier Post-Set-Data und Post-Submit. Was passiert hier? Jedes Mal, wenn dieses Country-Feld befüllt wird mit einem Standardwert, dann führen wir hier irgendeine Logik aus, um ein Bundeslandfeld oder Bundesstaatfeld anzuzeigen. Und jedes Mal, wenn dieses Country-Feld submitted wird, dann führen wir ebenfalls Logik aus, um dieses Bundeslandfeld neu zu befüllen mit den Werten aus diesem jeweiligen Country. Und diese Closure kann in beiden Fällen sogar gleich sein. Das ist dann irgendwo so da. Das könnt ihr euch nachher in den Slides anschauen. Ganz wichtig. Okay. Das war jetzt mal so diese ganze Best Practice Teil. Und zu guter Letzt, bevor wir zum Kuchen rausgehen, möchte ich noch kurz auf zwei unterschiedliche Architekturstile eingehen und wie ihr Forms damit verwenden könnt. Das eine ist CRUD, Create, Read, Update, Delete. Das ist das, was ihr am Daily Business in Symfony eigentlich immer macht. Das heißt, ihr habt irgendeine Doctrine-Entity mit First Name, was auch immer. Hier haben wir einen Kontakt zum Beispiel, also ein Kontaktverwaltungstool. Und in eurem Controller holt ihr euch den Kontakt aus irgendeinem Repository, erzeugt ein Formular, das aktualisiert den Kontakt und am Schluss schreibt ihr den Kontakt zurück ins Repository. Sehr einfach, Symfony nimmt auch jede Menge Arbeit ab und ist eigentlich ziemlich cool hier. Best Practice hier: schaut, dass ihr mit euren Modellen auch die Realität abbildet. Wenn zum Beispiel bei einem Kontakt immer eine Adresse gesetzt sein muss und die nicht null sein darf, dann schaut, dass die auch immer gesetzt ist und macht den keinen ist gleich null Default-Wert. Also macht es unmöglich, solche Werte auf null zu setzen oder auf ungültige Werte zu setzen. Das Problem ist, wenn wir das tun, ruft Symfony diesen Set-Address, auch wenn wir das tun und keine Adresse ausfüllen. Vor allem ruft Symfony Set-Address mit null auf und wir haben Big Fail 500. Um das zu verhindern, könnt ihr in eurem Formular die Validierungslogik aus dem Model ins Formular schieben. Das funktioniert über die Option Constraints, die ihr auf eurem Feld definieren könnt, im Formularfeld Address. Und hier sagen wir, dieses Address-Feld darf nicht null sein. Okay? Das ist das, was ich vorhin kurz erwähnt habe. Constraints ist eine Option von Feldern, wo wir noch weitere Constraints definieren können, die hier verwendet werden sollen, um das Feld zu validieren. Und das sind unsere Annotationen aus dem Model, nur dass wir sie hier quasi manuell erzeugen. Das heißt, Symfony-Formulare checken, dass unser Address nicht null ist. Und das letzte, was wir tun müssen, ist sichergehen, dass wenn das Feld doch null ist und die Fehlermeldung angezeigt wird, dass unser Setup von vorhin hier nicht aufgerufen wird. Und das können wir tun, haben wir vorhin schon gesehen, über einen eigenen Datamap Implementierung in unserem Context-File.
Und der kritische Punkt ist hier dieser Check. Wenn wir unseren Content schreiben, überprüfen wir zuerst, ob auch eine Adresse gesetzt ist. Und nur dann rufen wir unseren Set auf. Ist ein bisschen mehr Arbeit, gebe ich zu, ist aber meiner Meinung nach wert. Und es ist stupider Code, also den versteht jeder und den kann man schnell runtertippen, mit ein bisschen Copy and Paste vielleicht. So viel zu Forms und CRUD. War, glaube ich, nicht viel Neues dabei. Forms und CRUD sind super simple KISS, keep it simple stupid, sehr empfehlenswert für viele Fälle. Allerdings haben sie ein Problem. Und zwar, sie geben uns keinen Ort, um unsere ganze Business-Logik zu verstauen. Wenn wir also businesslastigere Applikationen haben, wo es irgendwelche Workflows gibt und State Transitions, irgendein Businessprozess, der abgebildet werden soll, dann ist CRUD nicht wirklich geeignet. Und dafür hört man ganz oft Empfehlungen, verwendet auch TDD oder verwendet auch TDD in Kombination mit CQRS, wenn das auch noch performance-kritisch ist. Ich gehe jetzt nicht auf CQRS heute ein, aber was Forms betrifft, ist TDD und CQRS gelten dieselben Regeln. TDD, also Domain-Driven Design, hat eigentlich gar nicht so viel mit Programmieren zu tun. Es hat viel damit zu tun, wie gehen wir mit unserem Kunden um, wie lernen wir von unserem Kunden, wie seine Prozesse tatsächlich funktionieren und wie können wir diese Prozesse dann in unserem Programmiercode umsetzen. Wie können wir sicher gehen, dass unsere Programmierer genau das gleiche mentale Bild von dem Prozess haben wie unser Kunde, der Experte ist. Und nicht vielleicht, wenn der Kunde von einem Kontakt redet, intern eine Personenklasse haben, weil dann reden die Programmierer von einer Person, wenn es doch für den Kunden ein Kontakt ist. Okay. Also eigentlich TDD ist mehr so ein Paradigma, wie man ein Softwareprojekt auch inhaltlich managt. Aber es gibt eben auch den Programmieraspekt und da gibt es einige Patterns dazu. Ein wichtiges Pattern ist Aggregate. Aggregate sind quasi wie unsere Doctrine Entities, nur ein bisschen größer, weil sie umfassen auch Relationen zu sehr eng verwandten anderen Entities. Zum Beispiel könnte unser Kontext ein Aggregat sein. Und der kritische Punkt von so einem Aggregat ist, dass sämtliche Logik für Konsistenz innerhalb dieses Aggregats in dem Aggregat drinnen bleibt. Beispiel, eine Bestellung, Order und die Order Lines in der Bestellung, die alle einzelnen Preise haben können. Und dann sagen wir, in der Bestellung, die Summe ist die Summe der Einzelpreise. Wenn wir jetzt hergehen und eine Orderline den Preis ändern, dann muss irgendwie diese Summe abgedatet werden, oder? Und in TDD wäre dieses Order ein Aggregat und würde eben sowohl Order als auch Orderline umfassen. Und sämtliche Interaktion geht durch den Root, das war das Order, das ist quasi der Aggregat Root, und der steuert, dass die Konsistenzkriterien erfüllt bleiben. Ich habe jede Menge neue Wörter. Beschäftigt euch ein bisschen mit TDD, wenn ihr da interessiert seid. Eine häufige architektonische Kombination mit TDD sind Command Buses. Command Buses steuern quasi Befehle, die wir an unsere Applikation übergeben können. Und das ist im Grunde genommen ganz einfach. Ihr habt Symfony-Applikationen und ihr schreibt eure Controllers. Und in den Controllern gibt es Actions. Und die Actions führen im Grunde genommen Befehle aus. Wenn ich zum Beispiel einen neuen Contact anlegen will, dann ist es der Befehl, einen neuen Kontakt anzulegen. Und mit einem Command Bus kann ich mir diese Aktion aus dem Controller heraus woanders hin verschieben. Ich kann dem Controller sagen, okay, du schickst diesen Modified Contact Command an das Domänenmodell. Und das Domänenmodell kümmert sich um alle Details. Und das Gute ist, dieser Kontakt kann jetzt im Webcontroller wiederverwendet werden oder in der Konsole. Ich kann für die Konsole auch einen Kontakt anlegen oder ändern und die Konsole wiederum erzeugt so einen Command und schickt ihn ans System und kümmert sich nicht weiter darum. Dieser Command wird von einem Command-Händler hier verarbeitet. Okay, warum am Ende des Talks so viele neue Infos? Das Problem ist, wenn ihr das umsetzt und wenn ihr solche Projekte habt, dann wird es ein bisschen schwierig, das mit Formularen in Verbindung zu bringen. Dazu gibt es ein paar Kniffe. Was haben wir hier? Hier ist noch ein Beispiel für Command-Händler, könnt ihr euch dann in den Slides anschauen. Das Problem mit Formularen ist, dass wir ein Formular anzeigen und Daten aus der Datenbank laden. Und wenn wir das Formular abschicken, wollen wir nicht die Daten zurückschreiben, sondern ein neues Command-Objekt erzeugen.
Das heißt, wir haben hier unterschiedliche Datenquellen, die hier mit dem Formular interagieren sollen. Das heißt, die Frage, wie kann ich das lösen? Die Antwort ist in Wirklichkeit ganz einfach und wir haben alles gelernt, was wir dazu brauchen, und zwar über einen eigenen Data Mapper. Wir implementieren uns unseren eigenen Data Mapper, also diese Funktionalität, wie die Getter und Setter aufgerufen werden. Nur, dass wir diesmal beim Befüllen des Formulars aus unserer Datenbank zum Beispiel unseren Contact hier lesen und beim Schreiben der Datenbank aus dem abgeschickten Formular nicht das Contact-Objekt schreiben, sondern uns einen neuen Command zusammenbauen. Und diesen Command können wir dann im Controller abschicken und durchführen lassen. Das ist ein kleiner Kniff, ist eigentlich einfach ein neues Konzept, dass wir hier zwei unterschiedliche Objekte in den beiden Steps hier mit einbeziehen. Zusammenfassend zu DDD ist, muss man dazu sagen, es ist sehr viel mehr Boilerplate als CRUD. Ihr müsst viel mehr Code selbst schreiben. Dafür ermöglicht euch das Pattern, und lest einfach mehr darüber, eure Business-Logik sehr klar zu strukturieren. Bei CRUD stellt sich auch die Frage, okay, jetzt habe ich hier meine ganzen Daten und hier das alles und wo kommt jetzt die ganze Business-Logik hin? Und dann stellen wir jetzt irgendwelche Serviceklassen, das passt eigentlich nicht wirklich und ist verwirrend. Mit DDD kann man hier viel besser arbeiten, finde ich. Jetzt stellt ihr vielleicht noch die Frage, okay, was ist jetzt besser? Was soll ich jetzt für meine nächste Applikation verwenden? Die Antwort ist eigentlich gar nichts. Man kann es nicht vergleichen. Es gibt unterschiedliche Use Cases. Einfache Use Cases können CRUD verwenden, komplizierte DDD, und ihr könnt beides in derselben Applikation auch kombinieren. Also ihr könnt sagen, okay, hier habe ich meine ganzen CRUD-Module und die sind ganz einfach, und dann habe ich hier aber noch meinen komplexen Business-Prozess, und dann nehme ich mir Zeit und modelliere ihn ordentlich und investiere ein bisschen mehr, damit es danach auch sauber ist und gut funktioniert. Das war's von meiner Seite. Zusammenfassend, Formulare können einfach sein, wenn man sich so ungefähr diese Best Practices hält. Und die traurige Antwort ist, wenn ihr ein kompliziertes Formular mit 1500 Feldern implementieren müsst und 25 verschiedenen Wegen durch dieses Formular, dann wird das auch nicht einfach zu lösen sein. Dann ist die Antwort vielleicht, das Formular aufzusplitten in mehrere, aber wenn ihr das wirklich so machen müsst, dann wird es leider auch mit jedem Tool kompliziert bleiben. Das war's von meiner Seite. Dankeschön fürs Zuhören. Hier gibt es wieder den obligatorischen Join-In-Link. Bitte, wenn ihr wollt, bewertet den. B5208, B5208. Dankeschön. Habt ihr noch Fragen? Symphony-Dokumentation erklärt vielleicht nicht alles perfekt. Wenn dir so eine Stelle auffällt, bist du herzlich eingeladen, das zu verbessern. Bei der Dokumentation ist natürlich das Problem, dass die Leute, die Dokumentation erstellen und warten, die haben eine gewisse Sichtweise und für die sind viele Dinge klar, die vielleicht für einen User, der von außen kommt, nicht klar sind. Und es ist eigentlich unmöglich, hier eine andere Persönlichkeit anzunehmen und zu sagen, okay, wenn ich jetzt das alles nicht wüsste, dann würde ich das nicht verstehen, das ist wirklich schwierig. Deswegen ist hier Input von außen ganz, ganz wesentlich. Ja, also der Nachbar bei Twitter, den Sie gezeigt haben, ja. Könnte man nicht sagen. Stimmt, man könnte sagen, er hat vielleicht die Doku nicht gelesen. Stimmt aber insofern nicht, dass dadurch, dass es sehr viele unterschiedliche Use Cases gibt, wo Formulare irgendwie individualisiert werden müssen, bleiben die Möglichkeiten sehr umfangreich. Und man kann nicht sagen, so mach's, weil es kommt halt auch an. Und wenn du eine Dokumentation schreibst, so wie es jetzt der Fall ist, die sagt, so mach's, dann gibt es halt immer noch die anderen Fälle, die nicht abgedeckt sind davon. Und diese Entscheidung zu treffen, wie mache ich es jetzt wirklich, hängt sehr viel davon ab, wie viele Erfahrungen du schon gesammelt hast. Das ist schwierig. Aber ich möchte gar nicht ausreden, man kann sich hier wieder verbessern. Ich sehe schon immer einen Kuchen, gell? Ich auch. Dankeschön.